Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Hand ufe. Hand ufe. Polizei. Stopp. Hand ufe. Mir gseh euch. So, was haben wir denn da? Hand ufe. ¡Puta madre! Machen wir bei denen noch allgemeine Ah, au, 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 au. Es werden keine Drogen verkauft. Hier, heute Abend. Oder es gibt Knast. Der Nachkommen verkauft eben gerade Koks, weißt du? Jetzt, alle, die Koks haben, werden jetzt verkaufen kommen. Aber ich will es nicht zulassen. Ich hasse so Leute wie dich. Du bist Abschaum. Ich würde dich am liebsten in den Knast bringen. Du musst gar nicht so schauen. Bis ich etwas in den Finger habe gegen dich und dann stecke ich dich in den Knast. Kannst du wieder zurück in dein Land und dann so Scheissdreck machen. Nicht hier. Verstanden, hä? Also Toni, wir gehen. Ich habe Lust auf Donuts. Komm, wir gehen Donuts holen. Genau. Bei der ist keiner drin, ich bin wieder raus. Also ich gehe gleich schnell schauen, weißt du, vielleicht ist ja, einer ist gut. versteckt sich irgendwo. Okay, ist lang. Ich dreh durch am Männergrün! Ja, der kauft sich schnell das Billett bei dem. Ich habe ein Billett bei dem. Ah, nein, der wollte uns kein Billett geben. Das, glaub, also, Das Hand ist ein bisschen aufnehmen. viel. Oh, Hand hey, aufnehmen. hey, Hand aufnehmen. Aber sofort. Plötzlich. Hey, Einmal hey. umdrehen, ich habe Verdacht, ich habe Drogen verkauft. Ja. Natürlich. Ja, wieso das? Wir hätten Also wir haben eigentlich wollen unser Billett gehen abgeben. Nein. Holen, Ja, ich sehe nicht, natürlich. ich würde ein Billett holen. Und da. Such sie mal. Und du auch Mexikaner oder da? Nein, musst gar nicht so tun. Kannst schon die Hänge aufnehmen. Hä? Kannst so Scheissdreck in deinem Land machen, aber nicht hier. Hä? Den würde ich nicht provozieren, wenn seine Kollegen kommen. Das ist dann nicht mehr gesund. Ja. Nein. Pimmelberger! Nee, also. Ich verstehe, glaub, die Welt gar nicht mehr Okay. so. Einfach keine falsche Bewegung. Nein, natürlich nicht. Alles gut. Nein. Haben die nichts vor. Haben da irgendetwas dabei, was ich nicht dabei habe? Nein, ich habe alles, was ich darf. Nicht meines Wissens nach, nein. Hat er einen Waffenschein? Ja, natürlich habe ich einen. Sehr gut. Okay. Aha, hat er gut gemacht. Ja, dann schickt ja keine Gefahr uns. Nein, wir sind keine Gefahr. Wir wissen, Jetzt wie ist man mit da dieser Waffe umgeht. Ei, ei, ei. Und du Mexikaner, verstehst du meine Sprache eigentlich? Hä? Dreh durch am Nein. Komm, tut dir auch mal die Hände auf hier. Hä? Du Pimmelberger! Ja, einen Scheissdreck kannst du in deinem Land machen, aber nicht hier in der Schweiz. Verstehen Sie mich? Hä? Aber ist ja illegal hier? Wenn ihr nicht mal die Einwanderungsbehörde Ja, der ist immer hier. Der ist nicht legal hier. Ich behalte dich im Auge, mein Freund. Hä? Wer schießt da? Hä? Wer schießt da? Hablas alemán. Wer hat da geschossen? Mach mal die Tür auf, Toni. Ich muss den heutigen Bericht schreiben. So. Der heutige Bericht vom 30. Juli 2023. 2 Uhr. Ich und der Toni sind da einem Mexikaner hinterher nachher. Wir haben Verdacht auf Drogenhandel gehabt. Leider hat sich der Verdacht nicht bestätigt. Wir haben auch weitere Verdächtige kontrolliert. Und leider alles negativ. Aber ich behalte den Mexikaner im Auge und ja, ich gehe jetzt Donald holen. Hier spricht die Polizei. Die Kriminalität hat keine Chance auf dieser Straße. Wir sind das Gesetz. Ihr habt keine Chance.